Hallo Freunde der Sonne, ich bin endlich wieder da. Das ist ja so toll. Ihr habt mich alle ganz arg vermisst. Also, ja. Und heute, ja übrigens schöne Frisur und sowas mit Tönung auf dem Kopf, so ganz authentisch. Ja, auf jeden Fall stelle ich heute mal ein paar Tiergeräusche vor, weil das wollte jeder schon mal sehen. Das ist super interessant und sehr unterhaltsam. Also, und dann gehen natürlich noch Grüße raus an Jules, weil wegen Pferdegeräuschen und so. Ich bin mir sicher, er weiß, was ich meine. Ja, also lege ich mal los. Ja, dann fangen wir mal an mit dem Pferd. Sehr hübsch. Und weiter geht's mit dem Schwein. So, und jetzt der Esel. So, jetzt kommt die Ziege. Eine Kuh macht Mu, viele Kühe machen Mühe. Ja, so macht auf jeden Fall eine Kuh. Also, so, das war's dann auch schon. Das war sehr authentisch alles. Sehr, ja, irgendwie habe ich es halt mit meinem authentisch, weil das ist auch mal wichtig. Ja, das klang alles sehr originalgetreu. Und ich hoffe, ihr hattet daran sehr viel Gefallen und Spaß. Und ich bin dann mal raus.